Seit Karl Theodor wissen wir, so fangen Rücktrittsreden an. Ich glaube, nach dem morgigen Abend wird es viele geben, die mit diesen zwei Worten ihre Reden beginnen werden. Es ist super zu sehen in den letzten Tagen, wie alles rumeiert, wie Baden-Württemberg und Stefan Jappus-Ernst, der wieder schwere Bälle in der Futterwelle scheinbar gehabt hat. Dass selbst die CDU in Baden-Württemberg mittlerweile mit dem Slogan auftritt, aus lauter Angst oben bleiben. Da habe ich schon sehr gedacht, es ist heute so, da kommt überhaupt nicht mehr nach. Alles überschlägt sich. Die Union führt sich mittlerweile auf. Über Nacht, als hätte sie damals die Ostermärsche persönlich erfunden. Ich warte nur darauf, dass die Kanzlerin jetzt nun auftaucht mit einem Atomkraft und ein Danke-Button am Revers. Brennstaatpolitische Sprecherin der schwarz-gelben Regierung gewesen war. Es ist toll. Ich muss ehrlich sagen, ich war in den letzten Tagen ein bisschen irritiert nach all dem. Wir müssen aussteigen, wir müssen umdenken nach Fukushima. Wir müssen, aber ich hatte auch wirklich Umdenken eingesetzt. Ich hatte schon Schiss, aber dann kam zum Glück unser Wirtschaftsminister Rainer. Das schnelle Brüderle, das ist toll. Und ein Wikileaks beim BDI ist aufgetaucht und er hat endlich das gesagt, was wir alle gewusst haben. Ja, nehmt es nicht so ernst, es ist alles wahltaktisch, wir trinken danach einen schönen Riesling und danach geht es einfach weiter. Jetzt steht er da und sagt, nein, ich bin falsch zitiert worden, weil er angeblich falsch zitiert worden ist, musste der Hauptgeschäftsführer, Herr Schrapp auf der Bärenvögel, zurücktreten. Das war ein schwerer Schlag für die Kanzlerin, die vor 14 Tagen im Bericht aus Berlin sagt, natürlich ist nach Japan eine Zäsur eingetreten. Man kann nicht mehr einfach sagen, unsere Kernkraftwerke sind sicher. Und dann macht sie eine kurze Pause und sagt, aber sie sind sicher. Gut, es ist okay. Parteiintern läuft sie schon länger unter dem Decknamen Lady Gaga. Aber es ist und dann kam die noch, nachdem gefragt wurde, ja, wenn doch die Kernkraftwerke so sicher sind bei uns, warum gibt es denn keine Versicherung, die sie versichern? Und dann, natürlich sind sie sicher. Wenn ich vom Gegenteil überzeugt wäre, würde ich ja gegen meinen Amtseid verstoßen. Und mein Amtseid lautet, Schaden vom deutschen Volk abzuwenden. Sag ich so, warum gehst du dann nicht endlich? Wir haben ja alle gewusst, wenn diese schwarz-gelbe Schönwetter-Kombo irgendwann mal in schlechtes Wetter gerät, und sie haben heute noch mal alles versucht, aber der Regen hat auch aufgehört. Es ist nicht mehr so einfach. Dann wird es erstmal eng. Man sieht mittlerweile bei unserer Regierung, die einen haben den Überblick verloren und die anderen haben nie einen gehabt. Das ist super. Das ist toll. Ja, ich weiß auch wieder, Moment. Aber wie sie uns durch die Finanzkrise und aus der Finanzkrise geführt haben, toll, sag ich, Geld drucken lassen und damit die Banken zuscheißen, das kann jeder weg. Na, jetzt ist mal. Ich fand das so toll. Die haben wirklich gedacht, die kommen mit ihrem Regierungsprogramm durch. Mutti, ein paar schöne Bilder und den Rest erledigt die Bildzeitung. Dann war erstmal der Lügenbaron erledigt. Das war schön. Er musste gehen, weil er nicht richtig zitiert hat, und Schnapp muss gehen, weil er Brüderle richtig zitiert hat.
nachdem Karl Theodor seinen Zapfenstreich des Volk übernehmen. Ich habe schon gedacht, sie werden noch ein neues Lied für ihn bestellen. Junge, komm bald wieder, aber war vorbei, weil das Internet vorher, ich bin ja auch schon verzweifelt am Internet. Ich habe mir geguckt nach Nordafrika, guck in die Länder in Arabien, wo es überall brennt. Dort nutzen die Menschen Facebook, um sich von ihren Tyrannen zu befreien. Was ist bei uns? Verteidigen obrigkeitshörige, adelsbesoffene Untertanenwölfchen auf Facebook die verlorene Ehre eines arroganten, blasierten, schmierigen... Es geht auch anders. Nein, es ist wohl gut mit Karl Theodor. Das Ende war absehbar. Spätestens nachdem klar war, er kriegt den Orden wieder den tierischen Ernst vom Aachener Karnevalsverein. Bei der Tradition Lothar Späth, Edmund Stoiber, Westerwelle und Jürg Rüttgers, da war klar, alle weg oder erledigt. Ich habe dem AKV schon einen Brief geschrieben, ob sie als nächsten Ordensträger nicht vielleicht mal eine Frau... diese schwarz-gelbe Tigerentenkoalition dran ist. Ich kam mir so oft so überflüssig vor, so leer. Ich habe gedacht, ich muss ja nichts mehr machen. Die schreiben mir ja jeden Tag mein Programm selbst. Morgens aufs Bett, aufs Morgenmagazin angemacht, das Wichtige geholt, im Fernseher gesteckt, bin 2-3 Stunden spazieren gegangen, kam zurück, nahm den Stick, hab den Computer und hab gesagt, Druck. Der musste mir jedes Mal, wenn unsere Kanzlerin, die Calamity Jane, aus dem Saloon durch die Schwingtür kommt, ihre Raute der Macht bildet, die ihre Kampfmedien das immer bezeichnen, wenn sie vor lauter Hilflosigkeit nicht weiß, wohin mit den Händen und irgendein schlauer Körpersprachlehrer gesagt hat, mach so, sonst stehst du da wie ein nasser Sack. Wenn sie hilflos ihr Zelt baut, wodurch die dämlichen 4 Knöpfe, wenn es mal ein paar Sekunden verdeckt sie sich hinstellt und sagt, das ist ein sehr, sehr gutes Ergebnis, dann weißt du nur, der nächste Mega-Flop, der in Vorbereitung ist und die nächste Generation mit Milliarden belastet. Das ist was von ihr aber umgehend als alternativlos verkauft wird. Also wenn wir so weit sind, dass die eigene Hilflosigkeit schon als alternativlos die Merkelsche Variante von die Partei, die hat immer recht. Und niemand kann es so perfekt wie sie, egal um was es ging. Die ersten Gefallenen in Afghanistan, sie haben natürlich Verständnis dafür, dass viele Menschen den Einsatz der Bundeswehr in Afghanistan kritisch begleiten, aber alternativlos. Nach dem Beschluss der Laufzeitverlängerung, als sie sich im Morgengrauen, eine Tageszeit, die auch hervorragend zu ihr passt, als sie sich mit ihren Kumpels vor der Atomindustrie im Dreck gewälzt hat, na bitte, bitte diktiert uns eure Verträge, kam danach aber natürlich auch Bedenken, dass viele Menschen den Einsatz dieser Brückentechnologie kritisch begleiten, aber alternativlos. Jetzt, wo es um den Ausstieg geht, gründet sie eine Ethikkommission. Sag ich, Mädchen, ihr setzt mal vor der beschlossene Laufzeitverlängerung machen sollen, eine Ethikkommission zu gründen. Aber nicht